Jetzt wird etwas kommen. Jawohl, es kommt. Halleluja. Danke, Jesus, was du zusagst. Das ziehst du durch. Du hast schon Mose, als er dich gefragt hat, wie soll ich dir am Volk vorstellen, wer du bist, hast du lebendiger Gott gesagt, ich bin der, der ich bin. Unveränderlich, ewig gütig, krass barmherzig, überragend gnädig. Und der bist du, bis zum heutigen Tag. Du hast dich nicht verändert. Und was du sagst, das passiert. Und ich danke dir, dass wir von dem dürfen saugen heute Abend, von deiner Gegenwart. Und dass es nicht nur auf einen Abend beschränkt ist hier, sondern dass du etwas an unserem Leben, an uns, wo wir da zusammen sind, heute Abend etwas bewegen, aber weiter über uns, in unserer Stadt, in unserem Land, willst du deine Herrlichkeit zeigen. Und ich danke dir, dass du das tust, trotz und in all unserer Schwäche. Du bist so, so gut. Wir haben dich einfach mega gern. Unser lieber Vater im Himmel. Amen. Seit 5 Tagen gehöre ich zu der Spezie, zusammen mit meiner Frau, von sogenannten Empty Nester. Das ist ein neuer Begriff für Menschen, die Eltern, die Kinder haben, die zum Nest rausgehen. Und dann ist das Nest leer. Es gibt sogar ein Empty Nester Syndrom. Geschichte. Man geht davon aus, dass es bis 1,5 Jahre oder 2 Jahre dauern kann, wo das irgendwelche Emotionen auflöst. Nun, ich werde heute Abend nicht nach 5 Tagen Experten markieren hier zu diesem Thema. Unsere Jüngste ist letzten Montag ausgezogen, die letzte. Und ja, das kannst du sagen, das tut irgendwo etwas mit deinem Herz. Also bei jedem von unseren 4 Kindern. Und jetzt ist das Nest leer. Und wir haben so einander angeschaut, meine Frau, und ich gesagt, jetzt sind wir eigentlich noch mal am Anfang. Wie vor 33 Jahren. Vor 33 Jahren haben Susanne und ich nach einer spannenden, herausfordernden Freundschaftszeit geheiratet. Ich habe euch ein Bild mitgebracht, das wird nur mal kurz eingeblendet. Und ich habe extra Mischa gesagt, du musst dann irgendeine leere Folie hinten dran tätschen, dass man das nicht allzu lange schauen muss. Einfach, was spannend ist, 1989 hat man wirklich geglaubt, dass die Frisur schön ist. Nur, dass das geklärt ist. Genau. Und was die Hoffnung ist, wenn man das anschaut, dass das Alter nicht unbedingt nur älter, sondern noch schöner machen könnte. Okay, aber jetzt kann man weiterfahren. Aber der Punkt ist, warum erzähle ich euch? Wahrscheinlich ist es eine mehr emotionale Verarbeitungszeit jetzt heute Abend für mich, eben als Empty Nester da irgendwo anzukommen. Aber der Punkt ist eben ein anderer. Vor 33 Jahren haben wir nicht nur geheiratet, sondern vor 33 Jahren haben wir etwas gemacht, das unser Leben nachhaltig verändert hat. Wir haben zusammen, Susanne und ich, einen Bund geschlossen. Und genau über das geht es heute Abend. Was ist ein Bund? Warum habt ihr einen Bund gemacht? Ich bin später, 80er Jahren, habe ich eine Ausbildung gemacht im KV-Bereich. Das hat man, ist mehr dann eine Variante gewesen, wenn man nicht gewusst, was machen. Wir haben das KV gemacht, das ist heute sicher sehr anders. Aber dann in meiner Phase war das so gewesen. Ich habe auf jeden Fall das KV gemacht. Und das erst noch auf einem Notariat. Also, viel etwas, nicht gut, okay. Also Fakt ist, ich habe das gemacht und auf jeden Fall habe ich aus dem raus, und das Zivilstandsamt hat es auch noch gehabt, ich musste verschiedene Sachen lernen, natürlich für unsere Abschlussprüfung. Und es ist genau in die Zeit hineingekommen, wo das Erbe- und Eherecht in der Schweiz geändert hat, 1988. Und zwar hat man dann gesagt, Bund versteht kein Mensch mehr. Das versteht der Schweizer nicht mehr. Komm, wir kippen das raus aus dem Gesetz und machen aus der Beziehung zwischen Mann und Frau, wo sie da eingehen, machen wir einen Vertrag. Das ist viel einfacher. Das ist eine Katastrophe aus meiner Sicht. Weil man hat nicht verstanden, seit 1988 ist die Ehescheidung um 3 Mal gestiegen. Ich kann nicht sagen, weil jetzt das Gesetz, weil man einen Bund rausgeht und einen Vertrag hat reingenommen,
Aber es ist etwas verloren gegangen an einer Qualität, wo wir heute oft keine Ahnung mehr haben, was eigentlich mit Bund denn noch gemeint ist. Und damit greife ich nicht Zivilrecht an unserem Land, das ist nicht mein Thema heute Abend, sondern ich will vielmehr mir noch einmal bewusst machen, hey, irgendwann hat es mal in unserem Land eine Zeit gegeben, wo wir gesagt haben, die Ehe ist ein Bund. Und heute ist sie noch ein Vertrag. Was ist denn der Unterschied? Ich meine, schon im Alten Testament hat Gott, nachdem das der schmerzvolle Prozess war, dass Gott mit anschauen musste, wie seine Geliebten, Söhne und Töchter von ihm Abschied genommen, sich abgewendet haben und damit ein Gap ist passiert, eine furchtbar unüberbrückbare Differenz ist passiert zwischen Gott und den Menschen, hat Gott schon gleich darauf ab, im 1. Mose 6, hat er gesagt, ich habe so eine Sehnsucht nach Menschen. Und sagt dem Noah, dem Mann, der durch die Sintflut ist gerettet wurde, ich will mit dir einen Bund schließen. Und er hat mit ihm später, als er zur Arche ist ausgestiegen, wieder einen Bund geschlossen und hat dann sogar gesagt, wir machen ein Bundeszeichen ab. Und zwar das gewaltige Zeichen vom Regenbogen. Es wird immer wieder turbulente Zeiten geben, wo manchmal Wind und Wetter und Sonne alles miteinander kommt und dann malen ihnen den Regenbogen als Erinnerung an diesen Bund. Und Bund hat Gott dann gemeint als die tiefste Verpflichtung von einer Beziehung. Es gibt nichts Tieferes im biblischen Verständnis ihrer Beziehung als eine Bundesbeziehung. Später hat Gott einen Bund gemacht mit dem Abraham. Er hat gesagt, ich will mit dir einen Bund machen. Mit dem hat er gesagt, ich verpflichte mich mit allem, was ich bin, Abraham, dich zu segnen. Und der Abraham ist unterwegs, das Volk Israel. Israel hat Gott schon wieder vergessen. Und Jahrhunderte, 400 Jahre später hat Gott gesagt, ich erinnere mich immer noch an diesen Bund. Und weil ich mich an diesen Bund erinnere, habe ich das Geschrei gehört von den Israeliten, was denen als Volk ganz schlecht ist gegangen, weil sie bei den Ägyptern waren. Und Gott hat gesagt, der Bund ist für mich so etwas Heiliges, so wichtig. Sie haben mich committed. Ich habe ihm versprochen, mit euch bin ich treu. Und das Volk Israel, das Volk, das eigentlich das einzige Volk war, das mit Gott in einem Bund leben konnte, hat diesen Bund immer wieder über Bord geworfen. Ein krasser Bund ist geschlossen worden am Berg Sinai, wo Gott ganz bewusst gesagt hat, ich verschenke mich euch nochmal. Aber Gott hat diesen Bund vergessen. Nicht Gott, das Volk Israel hat diesen Bund vergessen, Gott nie. Und dann sagt Gott am Jeremia, das war ein Prophet, im Jeremia 31, sagt Gott, hey, lieber Jeremia, sag dem Volk etwas ganz Wichtiges. Ich werde dann später nochmal einen Bund machen. Mit allen Menschen, die das wollen. Ich werde mich nochmal Menschen so verschenken, werde es nochmal zum Ausdruck bringen. Ich gebe alles, was ich habe, für in eine Beziehung zu kommen mit den Menschen. Ich werde mit ihr in einer Bundesbeziehung stehen. Und die Bundesbeziehung wird so intensiv sein, dass ich sogar ihr Herz wieder verändern. Und das ist passiert. Jesus ist gekommen und hat genau das möglich gemacht. Er ist gekommen, bevor er gestorben ist. Wir werden den Vers noch später noch mal anschauen. Bevor er gestorben ist, hat er seine Freunde zusammengenommen. In dem letzten Abendmahlsraum, oder in dem, wo sie echt das Passafest gefeiert in Jerusalem, ist gerade ausserhalb von der heutigen Stadtmauer, haben sie in einem Saal oben diesen Moment gefeiert. Und dann kommt es. Dann kommt der Moment, wo Jesus einen Becher nimmt, voll mit Wein, und das seinen Freunden herstreckt und sagt so, es ist soweit. Gott schließt mit euch nochmal einen Bund. Gott wird mit euch in eine Beziehung kommen, wie es noch nie vorher gegeben hat. Und ich werde mein Blut, sagt er dort, vergießen. Ich werde mein Blut für euch geben, damit dieser Bund überhaupt möglich ist. Bevor wir die Aussage verstehen, müssen wir nochmal reingehen in einen Vergleich. Was ist ein Vertrag und was ist ein Bund? Susanne und ich haben das Privileg, wirklich Top-Vermieter zu haben. Die sind auch hier in diesem Raum. Das sind die Besten.
Aber wir sagen euch nicht, welcher, sonst wollt ihr so. Und die sind so lieb. Die sind wirklich unsere Freunde und wir sind begeistert, mit ihnen durchs Leben zu gehen. Aber als wir vor 4 Jahren in das neu umgebaute, wunderbare Haus ziehen durften, haben wir zusammen einen Vertrag geschlossen. Wir haben gesagt, wir, Familie Kuhn, werden jetzt ab jetzt das Haus mieten. Und wir haben nicht eine Dauer abgemacht, sondern aber eine gewisse Regel. Zum Beispiel, wir zahlen jeden Monat Miete. Also, ja, das sind die Besten. Und trotzdem zahlen wir, ist ja logisch. Und sie haben uns sind so in ihrer liebevollen Art entgegengekommen und wir haben einen Weg gefunden, wo das auf einmal für uns ist möglich geworden. Und so sind wir miteinander in einem Vertrag unterwegs. Wir sind Best Friends und wir haben trotzdem einen Vertrag. Logisch, weil dieser Vertrag geht um das Haus. Stell dir mal vor, wenn ich jetzt einfach 4-5 Monate mal sage, hey, mal Dauerauftrag stoppen, ist eigentlich cooler, oder? Es gibt mir ein bisschen mehr Geld. Jetzt dann würde eines Tages, es würde wahrscheinlich bei ihnen sehr lang gehen. Aber eines Tages würden sie vor der Tür stehen und sagen, du, jetzt haben wir gleich noch eine Frage. Könnte es sein, dass der Dauerauftrag irgendwie abgelaufen ist? Und wäre es vielleicht möglich, den noch einmal zu erneuern? Könnte ich mir vorstellen, sie würden es sehr auf eine freundliche Art machen, aber wenn wir würden sagen, du, nein, einfach, wir haben das Gefühl, wir haben keinen Bock mehr. Dann würde ich sagen, ja, vielleicht haben wir dann auch mal ohne nicht mehr so verrückt viel Bock, mit euch als Mieter unterwegs zu sein. Also es wäre eine logische Folge. Irgendwann, trotz tiefster Freundschaft, ist es möglich, einen Vertrag aufzulösen. Ein Bund ist etwas völlig anderes. Ein Bund ist unauflösbar. Ich habe versucht, in verschiedenen Punkten kurz mit euch mitzunehmen, was ist denn der Unterschied zwischen einem Bund und einem Vertrag? Der erste Ausdruck von einem Bund ist, wir klären eine Sachsituation. Ja, da auf der Folie kann man den ersten Balken bringen. Wir klären eben die Frage von diesem Haus. Das ist eine Sache. Und es gibt auch Ehepaare, die schließen wirklich eben miteinander ehrlich einen Vertrag. Die sagen, ab jetzt werden wir ein gemeinsames Haus haben, ab jetzt werden wir gemeinsame Kinder haben, ab jetzt werden wir gemeinsam in die Ferien gehen. Aber es ist immer um eine Sache. Ein Bund. Und das meint Gott in Beziehung zu uns. Es geht nicht um eine Sache. Sondern es geht um den Ausdruck, alles was mir ist, schenke ich ab jetzt dir. Wir geben einander alles her. Der Inhalt ist eine Sache beim Vertrag, beim Bund ist es Personen. Bestätigung ist durch Handlungen, wenn ich ein Auto kaufe und einfach sage, hey, so cool, dass du mir diesen Karren gegeben hast. Hey, danke für diesen Vertrag. Und ihn nicht schlussendlich irgendwie die Zaster aus dem Hosensack nehmen. Dann sagt er, hey, sorry, aber der Vertrag ist aufgelöst. Also, sorry. Also jetzt du musst etwas bestätigen, für das der Karren wirklich dir ist. Das ist ein Vertrag. Bei einem Bund ist es nicht so. Wisst ihr, als ich eben vor 33 Jahren geheiratet habe, das habe ich natürlich nicht wegen dem gemacht, aber das ist einfach, by the way, eine ganz coole Geschichte gewesen. Ich war ein armer Schlucker, ich habe vorher irgendwie nach dem KV eine TRS gemacht und dann haben wir geheiratet. Meine Frau hat schon 2 Jahre verdient. Und jetzt in dem Moment, wo wir zusammengekommen sind, haben wir ja eben nicht einen Vertrag geschlossen, im Sinne von, das ist jetzt dir und das ist jetzt mir, sondern ein Bund heisst, dies ist jetzt auch mir. Verstehst du, in diesem Moment ist aus einem armen Matthias Kuhn nicht ein Millionär geworden, aber auf einmal hatte ich Stutz auf meinem Konto gehabt, was ich vorher nicht gekannt habe. Weil wir einen Bund geschlossen haben, was dir ist jetzt nicht mir. Also für sie ist es ein bisschen eklig, oder ihres ist dann auch. Also meins ist leer, ist bei ihr und ihr voll ist bei mir. Aber das ist Bund. Und stell dir mal vor, Jesus meint das. Die Orientierung ist ein Vertragswerk, Auflagen. Die Auflösung von einem Vertrag kannst du jederzeit machen. Wir werden in absehbarer Zeit weiterzügeln. Und irgendwann werden wir den Vertrag auflösen, wo wir da um das Haus haben, das wir momentan vermieten dürfen. Ein Bund ist unauflösbar.
Ein Bund ist nicht für eine Zeit, solange du die Vertragsverhandlungen und solange dass du regelmässig Miete zahlst und solange dass du immer schön am Sonntag Gottesdienst kommst und solange dass du jeden Tag ein paar Minuten betest und solange und sonst lösen wir es auf. Nein. Der Gott, der Bundesgott ist so wild. Er weiss um die Korruption von unserem Herz und trotzdem sagt der Gott, ich will mit dir einen Bund schließen. Alles, was mir ist dir. Es ist nicht auflösbar. Ich bin treu, selbst wenn du untreu bist. Das ist die Qualität eines Bundes. Du kannst die nächsten Punkte noch durchklicken. Das Unterste ist das Grundgefühl von einem Vertrag, ist eine gewisse Verunsicherung. Also, unsere Freunde dürften ja eines Tages auch kommen, falls wir jetzt nicht weiterzügeln und sagen, jetzt brauchen wir es selber. Ja, einen Vertrag kannst du immer auflösen. Das kannst du auch begründen. Das Grundgefühl bei einem Bund ist totale Sicherheit. Du weisst, da hat sich einer entschieden, mit dir einen Bund zu schließen. Jetzt stellt euch mal vor, was bei den Jüngern in dem Moment, bevor Jesus ans Kreuz ist gegangen, passiert ist. Wo Jesus mit denen zusammensitzt und Folgendes sagt, ja, der Vers dabei, Matthäus 26. Als sie aber aßen, nahm Jesus das Brot, dankte und brach es und gab es den Jüngern und sprach, nehmet, esset, das ist mein Leib. Und er nahm den Kelch und dankte, gab ihnen den und sprach, trinket alle daraus. Das ist mein Blut des Bundes, das vergossen wird für viele zur Vergebung der Sünden. Wo Jesus mit seinen Freunden zusammensitzt. Und die Freunde haben gewartet darauf, die haben gewusst, im Jeremia 31 hat doch der Prophet gesagt, dass Gott dann nochmal mit uns einen Bund wird schließen, ihre Qualität, wie wir das nie für möglich gehalten haben. Er wird sogar unser Herz verändern. Er wird etwas tun, was die Welt noch nie gesehen hat. Und dann sitzt Jesus in diesem Stübli da zu Jerusalem, bevor er geht sterben. Und er nimmt das Brot, bricht es und gibt es seinen Jüngern. Und dann nimmt er den Traubensaft oder den Wein und schenkt es den Jüngern und sagt, hey, jetzt muss ich euch etwas zeigen. Was wir jetzt machen, jetzt schließen wir zusammen einen Bund. Und ich sage euch, alles, was mir ist ab jetzt so euch. Es ist unzertrennbar. Wer in diesen Bund einsteigt, der sagt, alles, was dir ist, gehört ab jetzt mir. Und alles, was mir ist, gehört ab jetzt dir. Wir werden auf ewig miteinander verbunden sein. Die Jünger trinken das, verlassen mit Jesus den Saal, gehen mit ihm ins Kidron-Tal runter, wieder hoch in den Garten Gethsemane, wo Jesus den Kampf kämpft. Und er weiss, der Bund, damit der Bund verhält, muss einer sterben. Der einzige Gerecht für die Ungerechten. Und dann ist er gestorben und nach 3 Tagen auferstanden. Und schaut, Jesus ist gekommen, hat mit uns keinen Vertrag abgeschlossen. Er hat nicht gesagt, hey, ich habe einen Vertrag über dein ewige Leben. Willst du nach deinem Tod im Himmel sein? Ja, logisch. Okay, da hat er hier eine Vertragsverhandlung. Du hast jetzt folgende Punkte zu erfüllen. Und dann werde ich schauen, wenn du in den Himmel kommst, abschätzen, ob die Vertragsoption erfüllt ist oder nicht. Nein, das ist Religion. Das ist oft unser Denken. Oft behandeln wir Jesus als Vertragspartner, wo wir zufriedenstellen müssen. Und Jesus sagt, hört doch auf. Ich wollte euer Bundespartner sein. Ich bin sterben für euch und mit euch einen Bund schließen. Einen ewigen Bund. Und wisst ihr, dann zumal, die Jünger haben dann zumal ein Bild vor Augen gehabt, was ein Bundesschluss ist. Und ich gehe jetzt wirklich wie eine Nähmaschine so schnell wie möglich durch 9 Punkte durch, wo dann zumal ist für alle klar gewesen, was ein Bund ist.
Weil wenn zwei einen Bund geschlossen haben in dieser Zeit, erstens, es ist die tiefste Form, es ist die Qualität, die Gott eigentlich für eine Ehe bestimmt hat, ein Blutsbund. Es ist exklusiv. Es ist nicht einfach irgendwie auflösbar, sondern es ist für eine Ehe eigentlich perfekt. Und Jesus sagt, genau das Bild nehme ich. Und wenn zwei einen Bund geschlossen haben, haben sie als erstes, in der ersten Amtshandlung, haben sie die Jacke abgezogen und einander die Jacke gegeben. Und haben gesagt, alles, was ich bin, alles meine Jacke, das ist mein Leben, das schenke ich dir. Und sie einander das tauscht. Das war der erste Punkt. Stell dir mal vor, Jesus steht vor uns und sagt, ich möchte mit dir einen Bund schließen. Komm, gib mir dein Jäckchen. Ich gebe dir einen Königsmantel. Komm, gib mir den verdreckt. Ich will dir Gerechtigkeit geben. Es heisst im 2. Korinther 5,21, wir haben seine Gerechtigkeit bekommen. Der zweite Schritt, was sie gemacht haben, sie haben miteinander den Gürtel getauscht. Der Gürtel war dann nicht einfach da, für dass die Hosen nicht ganz runterfallen, sondern der Gürtel war dann da, meine fallen nicht mehr runter. Der Gürtel war dann da, aber das Gerät ist dran, und wir müssen jetzt gleich nicht abziehen. Der Gürtel war dann da, weil da hier die Waffen dran waren. Sämtliche Waffen. Wir sehen das Bild beim Jonathan und beim David. Der David und der Jonathan haben auch einen Bund geschlossen. Die haben gesagt, hey, wir verschenken einander alles. Was dir ist schon mir. Wenn du König wirst, spielt keine Rolle. Hey, wir freuen uns. Es spielt keine Rolle, wer vor und hinter. Wir gehen füreinander. Und wenn sie einander den Gurt gegeben haben, haben sie mit all diesen Waffen, die sie haben, am anderen gegeben. Unsere menschlichen Waffen sind manchmal Selbstmitleid und was auch immer alles wir für Waffen haben. Manchmal ist unsere eigene Stärke. Und Gott sagt, komm, wir machen einen Tausch. Komm, gib mir die Gurt mit all diesen Waffen. Ich gebe dir meine Waffen. Meine Waffen verliebe. Darum hat Jeremia gesagt, es wird mal ein Bund passieren, der unser Herz verändern wird. Ein dritter Schritt, den sie gemacht haben, sie haben ein Tier genommen. Und in diesem Tier, und das Tier haben sie abeinander geschnitten. Und dann sind die zwei Bundespartner sind Rücken an Rücken gestanden. Und da haben sie ein bisschen vom Tier und da haben sie ein bisschen. Und dann sind sie im Achte um das verschnittene Tier gelaufen und haben damit etwas symbolisiert. Und zwar haben sie gesagt, unser Bund ist wie eine Achte. Es hört nie mehr auf. Never. Eine Achte hört nie auf. Und wir sagen etwas. Wenn einer von uns den Bund auflösen sollte, dann soll es ihm gehen bei diesem verschnittenen Tier. Das war der Ausdruck. Stell dir vor, Jesus nimmt das Blut und sagt seinen Freunden, darf ich mit euch einen Bund schließen? Ich, der Sohn von Gott. Auf ewig, was mir ist, ist dir. Meine Sohnschaft ist deine Sohnschaft. Er sagt am Schluss nämlich, jetzt gehe ich zu meinem Vater, der euer Vater ist geworden. Darf ich? Ewig. Nicht abhängig, schlussendlich, von all deinem Arbeiten, sondern abhängig von meiner Erlösung. Ein vierter Schritt war, dass sie Blut austauscht haben. Ich sage immer, wenn ich von diesem Hemdli rede, das ist mein Old Shatterhand-Hemdli. Der hat doch so eins angehabt in den Winnetou-Filmen. Und genau das ist es. In den Winnetou-Filmen hat doch Old Shatterhand und der Winnetou haben doch einen Blutsbund geschlossen. Sie haben einander da, das sollte man nicht machen übrigens, haben einander Blut übertragen. Wir können nicht vorstellen, wie die in der jüdischen Kultur, im Verständnis von Gott, was Blut eigentlich bin. Blut ist Leben. Das ist nicht einfach irgendwie der Saft, der durch unsere Adern geht. Das ist Ausdruck von Leben. Und Jesus sagt, ich gebe mein Leben für dich. Das Leben, das ewig ist. Darum sagt Jesus dort am Grab von Lazarus, wer an mich glaubt, wird leben, auch selbst wenn er stirbt. Weil in seinem Leben ist nicht mehr sein Blut, sondern mein ewiges Blut. Der nächste Schritt war, dass sie den Namen getauscht haben. Ein weiterer, das kennen wir noch aus der Terminologie von Ehe, Namen tauschen. Stell dir mal vor, was Gott macht. Jesus sagt, ich bin der Sohn von Gott. Als sie ihn fragen, bist du es wirklich, sagt er ja. Und er schließt mit dir und mit mir einen Bund. Weißt du, es heisst, sein Name ist mein Name. Ich bin ein Sohn von Gott.
ich bin eine Tochter vom Lebendigen. Gott juchzt über mir wie über seinen eigenen Sohn. Bei der Taufe hat der Vater gejuchzt und gesagt, das ist mein Sohn, und dem habe ich mega Freude. Ein weiterer Schritt war, dass sie bewusst Narben sichtbar behalten in diesem Bund, dass sie jederzeit immer wieder daran gedacht haben. Sie haben Regeln gemacht, sie haben miteinander gegessen. Ich kann jetzt nicht jeden Punkt nehmen. Und sie haben gemeinsam einen Baum gepflanzt, und sie haben gesagt, aus dieser Beziehung wird Frucht kommen. Jetzt stell dir mal vor, was für eine Power das ist, wenn wir Menschen dürfen lernen leben oder lernen erkennen, dass wir in einem Bund mit dem lebendigen Gott stehen und nicht in einem Vertrag. Jesus ist nicht gekommen, für uns ein neues Vertragsregelwerk unter die Nase zu reiben, sondern er ist für uns gestorben und lädt uns ein in eine Beziehung vom Bund. In dieser Geschichte vom verlorenen Sohn, wo ein Sohn wegläuft von seinem Vater und einer beim Bauernhof bleibt und jetzt krüppelt wie blöd, nämlich für zwei, weil der jüngere Sohn nichts Dümmeres hat gewusst, das wegzulaufen, wo der dann endlich zurückkommt, was eine wunderschöne Geschichte ist und zeigt, wie Gott auf uns Menschen wartet, ist der ältere Sohn grumpelig geworden, weil er das Gefühl hatte, er sei jetzt der Arm. Er hat immer gebügelt, er hat nichts bekommen. Und der Vater macht jetzt so ein Theater wegen dem, der jetzt da zurückkommt. Und dann sagt Jesus in dieser Geschichte etwas ganz Entscheidendes. Er sagt im Lukas 15,31, er aber sprach zu ihm, zu dem älteren Sohn, der da grumpelig auf seinem Bauernhof ist rumgestogelt, sagt er, mein Sohn, du bist alle Zeit bei mir und alles, was mein ist, ist dein. Alles, was mein ist, ist dein. Das Dumme ist, der ältere Sohn ist nicht böcket. Der ist in einem Vertragsverständnis, dass sein Vater unterwegs ist hässig geworden, dass der so ein Affentheater ablässt, wegen jedem, der jetzt da neu zurückkommt. Und er hat gedacht, du ich? Freunde, ich habe manchmal das Gefühl. Und darum habe ich so eine Leidenschaft gehabt, heute Abend noch mal über das zu reden. Das ist ein Thema, das mich vor Jahren beschäftigt hat. Ich habe das Gefühl, dass es Zeit ist für Menschen, die Jesus kennen, dass sie aus dem Vertrag ins Bundesdenken hineinkommen. Weil Vertrag ist Religion. Jede Religion hat einen Vertrag. Wir haben einen Bund. Weil Jesus Christus unser Bundespartner ist. Und er sagt, in dem, dass er sich sein Leben hergegeben hat, er gesagt, und jetzt schenke ich mich total dir. Und alles, was ich bin, schenke ich dir. Und er sagt, Freunde, geht jedes Mal, ich gebe euch eine Erinnerungshilfe, dass ihr daran denkt. Ich habe eine Erinnerungshilfe an meinem Finger, dass ich einen Bund habe mit meiner Frau. Es ist ein Ring, der nie aufhört. Und Jesus hat uns so eine Erinnerungshilfe gegeben. Er hat gesagt, ich werde euch das Abendmahl geben, also Ausdruck. Hey, das ist das, was ich gegeben habe, nämlich mein Lieb, der Bitz Brot. Das, wenn ihr den nehmt, dann sagt ihr, hey, danke vielmals, Jesus, dass du für mich gestorben bist. Und wenn wir den Traubensaft nehmen, drücken wir aus. Wir stehen in einem Bund mit dir. Das Joch vom Treiber, vom Vertragsgott, ist zerbrochen. Und ich glaube, dass wir manchmal fähig sind, aus dem Abendmahl auch wieder ein Vertragsverständnis hineinzukooperieren und zu sagen, oh, einmal im Monat ist das irgendwo in diesen Kirchen und dann weisst du nicht mehr, wie schnaufen. Weil das ist der ganze heilige Moment, das gehört irgendwie zum Vertragswerk. Oh Gott, hört doch auf. Ich bin gekommen, mit euch einen Bund zu schliessen. Das ist das Zeichen. Ich schenke mir euch. Wollt ihr es oder wollt ihr es nicht? Und jedes Mal heisst es im 1. Korinther 14, oder 1. Korinther 11, und es heisst, und dieser Becher ist der neue Bund, der Vers drauf, dieser Becher ist der neue Bund, besiegelt mit meinem Blut. Wenn ihr künftig aus dem Becher trinkt, dann ruft euch jedes Mal in Erinnerung, was ich für euch getan habe. Wir rufen uns in Erinnerung. Er hat alles gemacht für uns. Und ich habe heute Abend
eine Einladung an uns alle. Egal, ob du diesen Gott schon kennst. Ob du vielleicht in einem Vertragsverhältnis mit ihm unterwegs bist und sagst, aber zwischen ihnen, ich versuche den Gott schon zufriedenzustellen. Und ich hoffe, am Schluss des Lebens schaut er dann schon, dass er mir stiehlt, dass ich in den Himmel komme. Und Gott sagt, weisst, ich habe meinen Sohn nicht geschickt, für einen Deal mit dir zu machen. Ich habe meinen Sohn auf die Welt geschickt, vor 2000 Jahren, um einen Bund mit dir zu schließen. Und ich glaube, dass etliche da sind, wo Jesus heute Abend das erste Mal ruft und sagt, ich will das erste Mal in deinem Leben, ich strecke dir das entgegen. Komm, wir schließen zusammen einen Bund. Was mir ist, ist an dir. Meine Reinheit, sagt Jesus, alles, was ich will dir geben, ich will dir all deine Sünden vergeben. Komm, nimm es. Wir gehen zusammen nicht nur durchs Leben, sondern bis in alle Ewigkeit. Ich glaube, dass heute Abend aber auch Leute da sind, die das schon mal gesagt haben und wieder ins Vertragsdenken sich zurückgehen. Den Gott wieder als Vertragsobjekt oder als Vertragsgott irgendwo versuchen zufriedenzustellen. Freunde, Jesus ist gestorben, für mit uns in einem Bund zu leben. Und er hat keine Lust, dass wir irgendwelche Vertragsabhandlungen machen, sondern dass wir ihn lieben von ganzem Herzen. Und dass wir unser Leben ihm verschenken, weil er alles hat gegeben für uns. Was ihm ist, ist ab jetzt uns. Und wir haben hinten nachher 2 Tische. Und währenddem, dass die Band schon vorkommt, und wir wollen reingehen, nochmal in eine Zeit, wo wir Gott einfach danken für all das, was er ist, lade ich jede Person hier ein, die das will, dass du zu einem von diesen Tischen gehst, oder jetzt nur einen. Oder jetzt ist ja gleich, du siehst, dass schon wieder hinterher kommt. Und euch ein bisschen Brot nehmt. Und den Traubensaft nehmt. Und mit dem Gott auf eine ganz intime, persönliche Art einfach Merci sagen, dass er sein Leben für uns gibt. Und er mit uns in einen Bund treten, wo er sagt, was mir ist, gehört ab jetzt dir. Mein ewiges Leben, das schenke ich dir. Alles, was ich habe, schenke ich dir. Und ich glaube, dass Leute da sind, die vielleicht schon lange unterwegs sind mit dem Jesus, aber immer noch im Vertragsdenken. Und Jesus lädt auch jedes ein. Hey, komm, dürften wir nicht miteinander in einen Bund treten. Ich habe schon etliche Mal immer wieder erleben, dass Menschen auf das Mal wie Schuppen vor den Augen gehen. Sie sagen, Jesus, was mir ist dir. Ich muss vor dir nicht mehr verstecken, ich gebe dir mein Leben. Was die Bibel aber sagt, ist, dass wir das Erinnerungsmahl, es ist etwas, wo wir uns erinnern, nur nehmen sollen, wenn wir wirklich eine Entscheidung getroffen für ihn. Du kannst dich nicht an etwas erinnern, wo du dich nie dafür entschieden hast. Ich denke zurück an 20. Mai 1989, wo meine Frau und ich zusammen einen Bund geschlossen vor Ehe. Und ich denke zurück, wenn wir das nie gemacht hätten, könnte ich nicht sagen, komm, wir denken zurück. Nein, dann gibt es nichts zurückzudenken. Und wenn du da bist und dein Leben noch nie Jesus gegeben, das ist heute Abend, der 11.11.22. Was für ein cooles Datum ist denn das? Das könntest du auf jeden Fall sauber merken. Der Tag, wo du sagst, heute sage ich Ja. Und ich habe ein Gebet mitgebracht, das das Ja zum Ausdruck bringt. Vater im Himmel, mir ist klar geworden, dass ich mein Leben selbst bestimmt habe und von dir getrennt bin. Vergib mir meine Schuld. Danke, dass du meine Sünden vergeben hast, weil Christus für mich gestorben und mein Erlöser geworden ist. Herr Jesus, übernimm die Herrschaft in meinem Leben und verändere mich so, wie du mich haben willst. Amen.
das drückt genau das Ja aus. Als wir am 20. Mai 1989 meine Frau und ich einander gesagt haben. So braucht es ein Ja zu Jesus. Damit wir überhaupt in das Geschenk hineinkommen, in eine Bundesbeziehung dürfen zu leben. Und das ist die Ausgangslage, dass wir dann dürfen das sogenannte Abendmahl nehmen und sagen, hey, Jesus, du bist gestorben für mich. Alles aus dir ist schon mir, ich verstehe das noch nicht ganz, aber ich will das nehmen. Lass uns einen Moment still sein. Und ich würde dann gerne das Gebet beten mit denen, die sagen, das ist heute Abend, wo ich das zuerst mal in meinem Leben bete. Ich will Ja sagen. Weil wir kommen nie durch mit einem Vertragsding. Für die Ewigkeit, aber auch sonst in unserem Leben. Es ist so schön, diesen Gott bei uns zu haben. Lass uns einen Moment still sein. Und dann lade ich dich ein, das Gebet mit dem Beten mit mir, um in diesen Bund hineinzukommen mit unserem lebendigen Gott. So lade ich dich ein, an deinem Platz mit mir ein Gebet zu beten, wie das dich betrifft. Und du sagst heute, 11.11.22, sage ich Ja. Nicht zu einem Vertragspartner, sondern zu einem Bundespartner, Jesus Christus. Vater im Himmel, mir ist klar geworden, dass ich mein Leben selbst bestimmt habe und von dir getrennt bin. Vergib mir meine Schuld. Danke, dass du meine Sünden vergeben hast, weil Christus für mich gestorben und mein Erlöser geworden ist. Herr Jesus, übernimm die Herrschaft in meinem Leben und verändere mich so, wie du mich haben willst. Amen. Und ich danke dir, Jesus, für all die Leute, die das gebetet haben. Ihrem Herz, mit ihrer Entschiedenheit gesagt, ja Jesus, du sollst mein Bundespartner sein. Danke dir für all die, die wie in diesem Bild oder in dieser Geschichte vom verlorenen Sohn, sie heute zurückkommen. Zum Vater und gesagt, Vater, ich bin eigentlich nicht mehr würdig, aber ich will wieder kommen. Und der Vater sagt, ich schließe mit dir einen Bund. Du bist meine Tochter, du bist mein Sohn. Was für ein gigantisches Fest. Und ich danke dir, dass heute Abend nicht nur das Fest ist vom jüngeren Sohn, sondern auch das Fest ist vom älteren Sohn. Von dem Sohn, was ganz vergessen hat, dass er eigentlich alles überkämte, was seinem Vater gehört eigentlich auch ihm. Der Sohn, der in seinem Vertragsmodus sich abgerüppelt hat, das ist der Tag vom Fest vom älteren Sohn. Und darum danke ich Jesus, dass wir all die eine Entscheidung getroffen haben oder in dieser Entscheidung schon leben, dürfen jetzt an den Tisch einladen. Um den Traubensaft zu nehmen, um den Bund zu erneuern, um zu sagen, yes, Jesus, sie bringen nichts. So wie Franziska gesagt hat, ich kann nur noch Jahwe einschnaufen, ausschnaufen. Und du hast dich zur Franziska gestellt, als der Treugott, als der Bundesgott, der mit dir durch alles ist durchgegangen. Du bist der Bundesgott, der sich zu uns stellt. Da kann die Welt spinnen und machen. Dieser Bund wird nie vergehen. Und ich danke dir für das riesige Geschenk, dass wir heute Abend das Abendmahl nehmen dürfen. Mit dir, die dürfen feiern, als der, der uns das entgegenstreckt. Und jetzt werden wir es so handhaben, dass wir jetzt in eine Zeit hineingehen, wo wir den Gott anbeten. Unser Freund Jesus, unser Retter, unser Heiland, unser Heiler. Und ich bitte euch, dabei aufzustehen und ihr dürft während dieser Zeit hingehen und geht es nehmen, feiert es. Vielleicht ist dir noch nie bewusst gewesen, vielleicht hast du bis jetzt immer gefeiert als ein Vertragswerk. Feier es als mit deinem Bundespartner Jesus. Und ich glaube, dass religiöse Muster und religiöse Joch zerschlagen werden und Freiheit kommt und der Geist Gottes hineinbricht.
Nimm das. Und wenn du schon lange mit dem Gott im Bund unterwegs bist, nimm es wieder. Lass uns die Zeit genießen. Und wir haben wunderbare Leute, die dahinter stehen, auf meiner rechten Seite, die einen Badge drum haben. Und die würden euch gerne in Empfang nehmen, wenn ihr sagt, hey, ich würde gerne noch ein Gebet in Empfang nehmen. Für Sachen, die vorher aufgerufen wurden, von Krankheiten, vielleicht sind es Sachen, die nicht aufgerufen wurden. Du sagst, aber ich will unbedingt. Sie haben mir gesagt, der Dan hat gesagt, das war ein gefährlicher Satz, aber ich habe ihn gehört. Er hat gesagt, wir werden beten, bis jeder durch ist. Dann geben wir jetzt etwas zu tun. Lass uns das Angebot nutzen. Wenn du da bist, sagst, heute Abend habe ich das erste Mal das Gebet gebetet. Ich habe ja gesagt, das erste Mal zu einer Bundesbeziehung mit Gott. Hey, unbedingt. Die Freude muss geteilt werden. Gang zu diesen Leuten, die geben dir ganz wichtige Elemente mit, damit wir wirklich in diesem Bund vorwärts gehen können. Ist okay? Wir nehmen uns vielleicht eine Viertelstunde, laufen wir hinterher, nehmen das einmal, gehen zu diesen Leuten vom Ministry-Team, beten Gott da, feiern, was er da hat. Darf ich euch bitte aufstehen dazu, damit all die raus wollen, und geht jetzt schon. Und ich danke dir, Jesus, für das Wunder, dass wir das feiern dürfen. Das Wunder von deiner Annahme. Das Wunder von deiner Gegenwart, die uns heilt, befreit, die Depressionen wegputzt, die Ängste einfach verschwinden, weil wir mit dir in einer Bundesbeziehung finden. Und ich sage das einmal als einen Moment, wo die Kraft Gottes spür und sichtbar wird. Ich bete, dass Rücken geheilt werden, schon während dem Moment, wo das Abendmahl eingenommen wird, dass wirklich das Ellbogen einfach geheilt werden, dass die Gegenwart von Jesus kommt, dass der Graustar, den Erich schon gesehen hat, dass der verschwindet und so weiter. Und ich danke, dass wir miteinander als Bundesfreunde die Zeit dürfen geniessen und mit dir dürfen feiern. Und so lass uns jetzt noch nehmen. Halleluja. Geht hinterher. Links und rechts sind die Tische, nehmt es. Rechts sind die Menschen, die gerne für euch beten, euch segnen. Das bestätigen, was Gott tun will. Lasst uns die Zeit als Fest feiern. Halleluja.